Mit neuer Feuerpower geht's weiter hier bei Tales of Symphonia Chronicles. Ja, Leute sind ein bisschen hier rumspielen und so, sieht aber schon geil aus, wa? So, egal, so jetzt zum Ring. Wollen wir jetzt Paulus Ring, sind wir noch ganz kurz nach links durch, sprich, wir brauchen nochmal so einen Golem, der uns seinen Weg erst ermöglicht. One right after another. Komm nur, komm nur. Es bringt dir nichts, Alter. Ich bin zu stark, Mann. Mittlerweile bin ich einfach nur übelst krass drauf. Versuch dein Glück und down bist du. Soviel zu diesem ursprünglich noch sehr mächtigen Golem. Erfahrungspunkte 35, wie sieht's aus? Erfahrungspunktemäßig. Oh, dauert es noch eine Weile. Nee, nee, wisst ihr was? Da wird nichts mehr trainieren. Wir machen direkt weiter. Greifen. Ja, gut. Jetzt halt die Frage, wo muss ich mit dem genau hin? Hier runter, okay. Na, dann wollen wir mal. Jupp. Du, du, du. La, la, la. Ja, geht natürlich nicht. Das war ein bisschen doof. Du, du, du. So, Freunde, jetzt haben wir die Qual der Wahl. Links oder rechts zuerst? Jetzt haben wir links. Oh. Und ein Gegner, du, du, du. Ein Gegner, der uns auf die Fresse hauen will. Kann aber knicken. Bams! Und ich treffe gleich mehrere miteinander. Ist das nicht der Hammer, Baby? Du triffst mich nicht. Demon Fang, Demon Fang, Demon Fang. Sonic Trust. Und da hau ist er. Und du auch, der noch Geist, ey. Was ist eigentlich für doofe Geister, die ich mit bloßem Schwert treffen kann? So. Du, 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 du. Und da ist der Umhang kaputt. Apfelgel. Sehr schön. Was ist hier noch Schönes drin? Was ist Lebens gefunden? Ah, das sei natürlich niemals nein. Aber Leute, kann das sein, dass irgendwie Tales of Symphonia und Tales of Xillia in der gleichen Welt ungefähr spielen? Weil ich mein Apfelgel, Wasser des Lebens, das gibt es ja auch bei Tales of Xillia. Natürlich sind die Gegner ein bisschen anders, das schon. Ja, Bams! Sonic Frost und der Typi ist da. Hauen die noch KP? Sehr gut. Sogar Spitze geht's uns. Es gab keine Hoffnung für den Gegner. Nö. Das ist natürlich recht, Kratos. Lasst noch 18. Kannst du einer von uns noch ein bisschen heilen? Ich würde mal sagen, Genius, wa? Braucht 8. So. Das muss reichen. Du, du, du. Was hat hier noch Schönes drin? Wundermittel gefunden. Was soll das sein? Wundermittel. Heilgifte. Ja, ein Mr. Stein. Eine Waffe zeitweilig die Kraft der Erde. Der gelbe Quarz. Du, du, du. Alles klar, Mann. So, links ist alles supi. Geht's halt hier weiter. Nee, ist ja falsch. Das wäre falsch. Ist da unter. Und da ist der Golem schon wieder. Servus, Schneckilein. Na, wie geht's denn so? Der schlacht hier entlang, als könnte er nichts anderes tun. Alter, hört mal auf mit diesem dämlichen Spucke hier. Oh, der falsche. Es ist halt doch wieder der richtige. Ey, Kollege, was machst du eigentlich dort? Pff, draufgehauen, geht's wieder weg. Der wird doch voll gemobbt, Mann. Ja, Mann. So, ein paar Erfahrungspunkte. Was? Prüfung für die Außerwelt. Ja, kommen wir gleich dazu. Und erfahrungspunktemäßig. Genius, nächstes Update. Seid ihr in Ordnung, Freunde? Ja, warum sind so viele Monster, Mann? Sie sind ein Teil der Prüfung für die Auserwählte. Wusstest du das nicht, als du dich hier angeschlossen hast? Natürlich wusste ich das. Naja, wir schon, aber die anderen. Es tut mir leid, es ist meine Schuld, dass ihr das erleben müsst. Macht dir darüber keine Sorgen. Schließlich soll die Welt im Frieden leben können. Hey, Zwangregel 1, richtig? Oh, sollst du doch nicht immer erwähnen, Mann. Hä? Ist ein bisschen seltsam, weil sonst war es immer umgekehrt, dass Leute mit dir erwähnt hat. Oh, was ist denn das für eine? Du, eine Kakerlake. Wie kannst du das nur wagen, du Kakerlake? Was war denn das gerade? Hab ich sonst irgendwas? Ultimative Attacke natürlich noch nicht. Das ist doch gemein, wann bekommt ihr überhaupt? Ultimative Attacke, komm schon. Und das war's bereits wieder. Level für Gines. Ganz geil. 3 Truhen. Was hat hier wohl Schönes drin? Geld, sehr schön. Was ist Leben? Das kann man auch immer gut gebrauchen. Und Apfelgel. Ach, ist das super. Du. Bis jetzt läuft es wie geschmiert. Sehr schön, sehr schön. Da raus hier. Ja, Schnecki, kannst du verpissen. Kein Bock auf dich. Schnell auch nicht. Und da kommt gleich noch die Made reingeschieben. Geschoben. Aua, Mann. Du. Geh mal auf den Weg, Mann. So. Und das war's bereits wieder mal mit ein paar Erfahrungspunkten. Mal gucken, wer hat das nächste Level ab. Das wäre dann Colette. 55 noch. Oh, kommt wieso nicht, wa? Ja, das sind die nächsten Gegner, die keine Chance haben. Das ist doch nichts Neues mehr für uns. Schön von hinten. Da mag es die Kakerlake oder die Spinne oder was auch immer für ein Vieh das ist, hey. Es geht doch einfach mal drauf, Mann. Tschüss. Demon Fang. Demon Fang. Ja. Und Krato haut drauf, das gibt's doch nicht. Der Kratos, Kratos heißt er ja. Der Kratos. So, 20 noch. Mit der lieben kleinen Schnecki. Du. Na, komm schon. Sehr schön. Demon Fang, Demon Fang, Demon Fang. Alter, geht das jetzt schnell und Colette dann Level up. Hab keine Ahnung, Technik, wa? Ja, du, was ist denn für ein Level 6? Okay, wir sind an Level 6, ist doch sehr gut. Ich hoffe, das natürlich. Das reicht auch hier, um durchzukommen. Also ich hoffe natürlich, dass ich nicht übertrainiert bin, aber auch nicht untertrainiert. Part Nummer 4 bereits, Tales of Symphonia. Und dann machen wir mal eine Pause, Leute, und lesen wir erstmal eure Kommentare durch. Wobei, ganz mal kurz mal überlegen, so Part nehme ich jetzt noch auf, morgen kommt der erste Part. Erst morgen nicht weiter zocken. Weiß nicht so genau. Es kann sein, dass ihr bereits bei Part 5 bereits eure Kommentare gelesen habe oder eben auch noch nicht. Je nachdem halt. Oh, wir können den Mana-Ring nicht? Klingt der voll. Der klingt voll enttäuscht. Warum wird dem alles so schnell langweilig, Mann? Gute Frage, Mann. Warpen. Jetzt aber bitte nicht, dass das der erste Teil der Prüfung war, jetzt kommt der nächste. Yes, that's the altar. Then that shining thing there must be the Crucius Crystal. That's right. They say I was born with that in my hand. Look at that light. What is that? An angel, I would assume. So, is that Colette's real father? I am Remiel, I am an angel of judgment. The time has come to awaken the goddess Martel, who sleeps at the center of the world. Awaken the goddess Martel? It's just like the legend Rain told us about. From this moment, Colette becomes the chosen of regeneration. We of Cruxis bless this event, and hereby bestow the Tower of Salvation upon Sylvarant. So that's the Tower of Salvation. Now the world will be saved! Colette, the chosen of regeneration. I humbly accept this task. Very good. We of Cruxis shall grant you the power of the angels with each seal you unlock. Once you are reborn as an angel, this eroded world shall be regenerated. Thank you. I swear on my life I will regenerate the world. First, head south to the Seal of Fire. Offer your prayers in that distant land. Yes, Lord Remiel. Oh, wait! Please wait! I have a question I wish to ask of you. Are you really my First, head to the Seal of Fire. Understood, my beloved daughter Colette? Father! So you really are my true father! We shall meet again at the next seal, my daughter. Wow. Also das war gar nicht so übel. Was, Colette? Na, wie geht's? Also, du hast gerade den Vater kennengelernt, bist du ein bisschen aufgewühlt oder so? Ach, kann ich glauben, dass Remiel mein Vater ist. Ist schon okay. Ich war nur etwas überrascht, sonst nichts. Okay. Wie sieht's bei dir aus? Alles klar soweit, kleiner Kumpel? Das war also das Orakel. Ich wünschte, Wayne hat das auch gesehen. Gute Frage, wo ist sie überhaupt? Hat sie noch etwas versteckt oder so? Hm, nee. Das Siegel des Feuers, also unser nächstes Missionsziel, wa? Wie sieht's bei dir aus? Du hast Orakel erhalten. Gehen wir, Auserwählte. Oh, ja. Oh, ja. Wir gehen schon vor. Wer ist wir? Vielen Dank, ihr zwei. Bitte kommt später bei mir vorbei. Tschüss. Scotty, beam uns hoch. Sie ist gegangen. Das Gerücht war wahr. Das Gerücht? Dass Colette die Tochter eines Engels ist und nicht wirklich mit ihrem Vater verwandt ist. Auch wenn man nicht blutsverwandt ist. Familie ist Familie. Das ist jedenfalls meine Meinung. Tut mir leid, Mann. Hey, macht doch nichts. Ja, ich muss sagen, Leute, trotz allem recht. Also, na, blutsverwandt natürlich in allen Ehren und so, aber eine Familie definiert sich eigentlich nicht nur dadurch. So nochmal warpen? Nee, kein Bock drauf. Wundervoll. Wo ist er? Hm. Macht Scheiße. Was für ein Schreck. Was macht ihr zwei denn hier? Ihr sollt doch in der Schule bleiben und lernen. Naja, also gelernt haben wir ja, also nicht in der Schule, aber scheiße. Hey Wayne, tut mir leid, Mann. Oh, scheiße. Du kommst auch noch dran, Lloyd. Fertig. Lloyd, hau ab. Hau ab! Nee, ey, stopp! Oh, voll in die Fresse, ey. So, ihr zwei, wenn ihr eure Lektion gelernt habt, geht nach Hause. Die Schule ist für heute aus. Und was machst du so? Aua, mein Arsch. Weiter hat mir erlaubt, diesen Tempel noch etwas zu untersuchen. Gewöhnliche Bürger haben nicht oft die Chance, diesen Ort zu betreten. Alter, hey, mein Arsch war so das eine, aber uns voll in die Fresse kickt und so. Geht's eigentlich noch? Hm. Das ist ein bisschen mühsam, wir sind noch zu weit unterwegs und so und noch mehr trainieren? Nee. Das reicht. Was soll denn das? Ah, das willst du lieber nicht wissen. Doch, will ich eigentlich schon. Was war denn das? Lass mich in Ruhe, Mann. Hm. Doch hier oben vielleicht etwas? Was war denn das? Nee, ist alles ruhig? Hm. Crazy, it's jupp. Du. Na gut, lassen wir den Ort hier beiseite. Und gehen zurück in unser Dorf. Nach Iselia. Hier ist dann, glaube ich, nichts weiter. Zurück ins Feld. Natürlich am besten. Ja, die Reise geht weiter. Was wird Colette jetzt wohl machen? Der Engel hat ihr befohlen, das Siegel zu brechen. Dann jetzt zu einem Engel. Och, Mensch, Kind, ey. Was wird Colette das Dorf verlassen? Ja, so sieht es auch mir vielleicht auch noch. Da komm schon direkt zurück ins Dorf. Direkt ins Dorf. Oh, ist klar. Da uns erstmal am Eingang des Dorfes. Iselia. Zurück hier, lala. Wie geht's dir so? Und schon wenn steht unten nicht Angriffspakt hin und wieder von den Desians angegriffen. Das ist nur eine Scheiße, Mann. Weil die Desians aus der Menschenform im Wald kamen, könnten sie doch in Nähe sein, oder? Leute, selbst wenn du auf dem Nachhauseweg auf Desians stößt, kämpf nicht mit ihnen. Wieso denn nicht? Die haben keine Chance. Ich hoffe zumindest. So, Schule vorbei, was? Jesus hat auch gekämpft, Mann? Wow, Elfenmagie ist so cool. Ja, Mann, ich würde eher sagen Zwergenmagie, aber egal. Wir haben nichts anderes von den Auserwählten erwartet. Sie wird ganz zweifellos die Welt retten. Ja. Ist noch ein kleines Mädchen, aber natürlich wird sie die Welt retten. Was für ein Druck, ey. Leute, macht sich Gedanken. Engel haben also tatsächlich Flügel. Ja, genau in den Aufzeichnungen der Kirche von Martel. Aber ich wette, es ist immer ein Chaos, wenn sie ihre Kleider wechseln. Hä? Wahrscheinlich. Oder halt sie tragen den Rücken frei. Und man muss in all seinen kleinen Löcher schneiden, damit die Flügel durchpassen. Du hast echt nicht Kopf darüber zerbrochen, nicht wahr, Leute? Tja, nun ja, ich meine, du bist nicht neugierig. Vor allem, wie sie mit dem Flügel wohl schlafen. Es ist bestimmt möglich, ein Engel zu sein, oder? Kann schon sein, Mann. Alter, Leute ist genauso wie ich. Er stellt sich ihm die bescheuertsten Fragen. Naja, einen Unterschied gibt's schon. Er stellt sie auch. Ich behalte eigentlich lieber für mich. So, jetzt natürlich die Frage, wo wohnt eigentlich schon wieder Colette? Das wird komplett vergessen. Soll ich nicht zu Colettes Haus gehen? Ich weiß. Also dann, ich weiß aber nicht mehr, wo es war. Hier wohl eher weniger. Muss ich wirklich? Wie, aufs Klo? Oh, scheiße, da kommt was. Hm? Was ist los, Mann? Ich hab vergessen, den Mannaring zurückzulegen. Da gehen wir neben dem Phaedra. Oder Phaedra, wie er hieß. Die, der, wer auch immer. Nö. Aber es war so schwer, ihn zu bekommen. Es wird schon niemand zu Hause, wenn ihn uns alle ausleihen, wa? Ach komm schon, bitte, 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 bitte. Na schön, aber du wirst damit keinen Blödsinn anstellen, oder? Pff, was soll man schon machen? Das ist ein Feuerring. Was angucken? Geht auch nicht. Reden, du. Das Orakel wurde empfangen, aber wir müssen trotzdem noch eine Weile wachsam bleiben. Ja, das müssen wir. Du, das ist doch schön. Du. Was ist das, ein Hund? Leute, brauchst du was aus meinem Haus? Nö, eigentlich nichts. Leute, wir wollen so Colette schon vergessen. Komm jetzt endlich mal. Ne, ah, nordöstlichen Ende des Dorfs. Ja, Dankeschön, das wollte ich eigentlich wissen. Was ist denn das, so eine Ziege? Ein Ziegenhund? Was zum Henker? Das Orakel. Ne, ich bin etwas enttäuscht, Mann. Ich dachte, das Orakel wäre viel bombastischer. Was genau hast du denn erwartet? Weißt du irgendetwas, naja, und was beispielsweise? Ein Engel, groß wie ein Berg, fliegt aus den Turmen in den Himmel herab und, naja, dann rammt er den Turm in den Boden. Naja, schon klar, Leute. Okay, Leute hat wohl einen kleinen Drang zum Übertreiben, was? Du Scheiße. Nordöstlichen Ende des Dorfes, also eigentlich hier. Ja, also das sieht schon so prachtvoll aus mit dem Eingang und so. Hier muss sie wohl wohnen. Aber wisst ihr was? Das, Freunde, schauen wir uns dann erst wieder im nächsten Part an. Hier bei Tales of Symphonia Chronicles. So ist dann auch in den Speicherpunkt. Ah, dort ist er ja. Ja, und dann geht's im nächsten Part hier weiter in Colettes Haus, so wie er sie hoffentlich, ihr wisst schon, nicht mit dem anderen Typi da, mit Kratos oder so, irgendwie, naja, ihr wisst schon, in Flagranti erwischen oder so. Naja, wir werden sehen. Bis zum nächsten Mal bei Tales of Symphonia Chronicles. Ciao zusammen.